Also irgendwie, ich weiß auch nicht, Leute, aber Aschgabat, das sieht schon leicht deformiert aus, oder? Vor allem, wenn man es im Vergleich mit Goldfurt betrachtet, was zwar ziemlich zentral liegt und so, ganz klar, aber irgendwie einfach ein bisschen mehr, ja, Leben ausstrahlt. Seltsam. Willkommen zurück, Freunde, zu Anno 1404, Venedig, die Erschaffung der neuen Welt. Ach nee, da war ja 1701. Egal. Wir sind mit vielerlei Dingen beschäftigt, kann man, glaube ich, so sagen. Punkt Nummer 1, erstmal hier gucken. Erst gucken, dann Ein lucken. Hafen mag auf euch ungeschützt wirken, doch im Notfall steht mir die gesamte Flotte des Sultans zur Verfügung. Ich frage mich gerade, kann man hier eigentlich auch gegen die Flotte des Sultans und auch im Okzident gegen Meine Ernennung den zum Herrscher antreten? Großvezier ist eine besondere Ehre für Stimmt mich. Noch, ey. Wer hätte gedacht, dass Aber wir uns 1701 so ging das ja, aber hier weiß ich gar nicht mehr. Euch darf man nicht unterschätzen. Nur mal so eine Frage, by the way. Dann machen wir doch hier direkt mal weiter. Wir müssen eigentlich ein weiter rechts, wa? Egal. Kannst du hier auch ein bisschen anders machen. Dann machen wir das so und Hilfe, Stimme versagt schon wieder. Können wir hier noch ein bisschen dekorieren. So, Frage, ob der überhaupt hier bleiben wird, aber hey, momentan sieht's doch ganz schick aus, genauso wie hier, wa? Mach extra keine Straße hin. Keine Straße zum Glück. Zum Glück. Ey, Mann, wieso gibt's da keine Straßen zum Glück? So, die sind auf Gelb. Eigentlich kann ich die sogar auf Gelb lassen. Theoretisch. Weil ich brauche hier viele Leute. Wir versuchen es mal, ob es funktionieren würde. Natürlich aber auch viele Leute, weil nur so kann ich aufsteigen. Also, erstmal gucken, wie viele hätte ich. 13. 13 ist eine schöne Zahl. Problem nur, 13. Nicht wieder 13, nee, das ist was anderes, sondern hier Sie haben den Feind 25. niedergerungen. Ich sag's mal so, ne? Um auf meinen Wunschwert zu kommen, 5, 2, 4, bräuchte ich, und jetzt müsst ihr gut aufpassen. Ich brauchte 210 Gebäude von diesen WTF. 210 Gebäude, ihr leckt mich doch am Arsch. Vor allem, wieso kann ich mit dem im Orient die Population im Okzident beeinflussen, aber umgekehrt geht's nicht. Das ist doch eine verdammte Sauerei. So. Was am letzten Part noch einer testen wollte. Hier, die sind jetzt auf Gelb, oder? 4, 6, 9, 1. Merken wir uns? Wenn ich jetzt ein Schloss baue, passiert etwas. Vielleicht irgendwo, wo es auch passen würde, oder? Scheiße. Wieso braucht es Teilen überhaupt? Das sieht nur teuer aus, sonst nix. Okay, wir bauen keinen Palast. Mach vielleicht in der dritten Staffel wieder. Ich hab's in der ersten Staffel gemacht, das kann ich ruhig darauf verzichten. Gut, Frage geklärt. Endgültig aber echt 1701. Oh, Mann, nee. Wie man die Anno-Spiele zum Teil durcheinander bringen kann, wa? Zum Glück zocke ich aktuell nicht mehr 16.02 oder 15.03, also dann noch viel größer Chaos. Wobei 15.03 wollte ich ja mal, das war, glaube ich, Anfang 2018, also Anfang des Jahres, wollte ich das ja eigentlich mal ein Let's Show daraus machen. Problem ist einfach, ich krieg das Teil nicht richtig zum Laufen, also doch schon, aber die Auflösung ist natürlich beschissen. Geschweige denn erstmal zu 16.02, obwohl das war so die Generation, die noch ungefähr die gleiche Auflösung hatte. Das war noch, das war irgendwie SD-Qualität, so 480 Pixel und so. Und es sieht einfach grauenhaft aus. Deswegen habe ich es bisher gelassen, wenn noch irgendwie auf dem besseren Emulator hoch oder so etwas in der Art, oder ja, weiß auch nicht, vielleicht mal im Stream zeigen, da können wir uns ruhig machen. Auf 14.01, dafür es eben doch schon älter ist, weil seit 14.01, seit 14.04 gibt's da doch schon Sehr, sehr viele Spieler. Und Anurai natürlich, also zwei sind es, 2070 und 2205, nicht eben nach 1800. Und endlich zurück zum alten Alles Business. Auf dieser Welt ist Das ist so schön. Ach, scheiße. Nein! Nein! Bitte sag mir, dass es ein Traum ist. Bitte sag mir, ich hab mich gerade verguckt. Ach du Scheiße. Ich erinnere mich wieder. Die Marzipanherrschen, deswegen haben die gehasst. Oh nein. Eine Zuckermühle, Freunde. Es hat im Wort den Namen Mühle. Also im Namen das Wort Mühle. Ich muss auf den Flussbäder richten. Verdammte Axt. Jo, ich habe ein Problem. Ich habe ein fucking Problem. Muss man sich mal überlegen, wa? Und ich bringe die Farbe hier hin. Ja, wobei bringt das nicht viel. Ja, hier oben eventuell, wa? Ich überlege schon ein bisschen weiter und denke mir so, hey, wieso das mit der Papiermühle nicht hier hoch... Also, doch, Papier ist ja eine Papiermühle, logischerweise. Wieso nicht das eigentlich hier hochschippern und Indigo insofern, auch wenn es ein bisschen seltsam ist, aber eigentlich auch hier hoch, damit ich hier oben die Bücher mache. Warum? Ganz einfach, Zuckermühle. Ich brauche mir ziemlich sicher, irgendwann, ich teste gerade mal ganz kurz, ist es so, ich vermute, es ist so, ich brauche das scheiß Marzipan, oh, leck mich am Arsch. Marzipan wollen die irgendwann haben, die Gesandten. Irgendwann wollen die hier Marzipan haben. Ich weiß, die ernähren sich nur ungesund, alles nur Zucker, voll eklig und so, aber ist ein anderes Thema. Hilfe wird diese Siedlung einmal eine blühende Oase. Schnauze, Mann! Die wollen fucking Marzipan haben. Wie stellt man Marzipan her? Hm? Man braucht Mandeln und Zucker. Mandel ist von dem her natürlich nichts Besonderes. Mach auf irgendeiner so Kackinsel. Ich habe, glaub ich, sowieso irgendwo noch so ein paar Kackdinger zum Einpflanzen. Hier, Saco Mandeln, ich habe sogar Saco Zuckerrohr, alles gar kein Problem. Geht natürlich nur um Orient. Logisch, ihr könnt's auch sonst sein. So, wir gucken mal ganz kurz. Ihr habt umfassendes Wissen über unsere Sowieso noch Baukunst nicht. erlangt. Aber ich gebe mir schon mal so einen kleinen Vorgeschmack. Hä? Mandeln, gar kein Problem, da ist eine Gewürzfarm, das ist wie hier. Kaffeeplantage, ist eigentlich wie Kaffeeplantage. Eine Produktion kommt zum Erliegen. Weil ich krieg halt Mandeln daraus. So, Mandeln brauche ich nachher, glaube in der Konfiserie oder so, um da Marzipan herzustellen. Hm? Zucker. Zuckerrohr. War bei 1701 übrigens noch als Alternative für einen Alkohol gedacht, war also das Bier. Als Alternative für, Sie haben den Feind niedergerungen. wenn nicht Klos, sondern halt, ja, ihr wisst schon. Jedenfalls, als Zuckerrohr halt Bier machen. Als Alternative. Anderes Thema. Dann hier, Zuckerrohrplantage. Wie gewinnt man Zucker? In einer Zuckermühle. Wo braucht man die? Auf dem Flussbeet. Wo gibt's Flussbeete? Nur im Okzident. Fall abgeschlossen. Sie haben eine gegnerische Einheit besiegt. Geil, wa? Ja, nichts gesagt. Hey, da gibt's im Orient Flussbauplätze. Oh fuck, ich hab gar kein Ding. Nein! Nein! Der Bau der Moschee hat Fortschritte gemacht. Schnauze. Die Bauarbeiten können im Augenblick nicht fortgesetzt werden, so leid es mir tut. Gut, ich kann's theoretisch hier verarbeiten. Ist ja schon mal wobei. Ne, warte mal. Also Zuckerrohrplantage gewinne ich Zuckerrohr. Aus dem Zuckerrohr mache ich Zucker. Und die mit dem Mandel gibt Marzipan. So. Wenn ich also mir sage, ich liefere Mandeln plus Zuckerrohr hier hin. Kann aus dem Zuckerrohr Zucker machen und dann kombinieren kann ich daraus Marzipan machen. Okay. Insel ist groß genug, würde soweit funktionieren. Alles kein Problem. Aschgabat. Eventuell muss ich Zucker anbauen. Wir gucken dann weiter. Kuras aber sowieso schon ist für den Arsch hier. Also, ich brauche verdammt nochmal eine Insel dafür. Dein Geld ist bei mir in besten Händen. Ja, wenn den rausnehmen, haben wir natürlich nichts mehr übrig für was anderes. Wie sieht's mittlerweile aus, wa? Habt Geduld. Es sind noch nicht alle nötigen Voraussetzungen gegeben. Sieht aber schon mal cool aus. Verzeiht, aber Ja, Schnauze, ich hab dich verstanden, Mann! Fortsetzung der Bauarbeiten. Werdet ihr für diese Sache Vielleicht mal gucken. 30 Minuten, kein Problem. Ah, soll ich euch schon? Ich war mit dem Upgrade noch ein bisschen. Ganz kurz nochmal hier checken. Jo, oh, das wird sowieso noch so eine richtige Kacke werden. Es geht wieder los, wieder los, wieder los. Sie Das haben den Feind niedergerungen. Ich nehme von dir, was mir zusteht. Oh, wir kennen uns doch. Oh, ich würde ihn so gerne abkaufen. Ja, aber ich glaube, es hilft nichts, Freunde, weil dann nochmal irgendwie eine Insel zu übernehmen und so, dafür fehlt mir die Lust und die Zeit und so viel. Es fehlt so viel, es fehlt so fucking viel. Ich finde es damals ein bisschen zu dicht besiedelt. Hier kann ich ja theoretisch auf hier Mauer ziehen, hier Mauer ziehen, so. Dann machen wir die zweite Schweiz daraus. Haben wir hier nämlich einen Röstigraben. Stimmt sogar. Lasst mich euch ein wenig unter die Arme Doch, greifen. hier hätten wir Deutschschweiz, hier hätten wir Romandie, passt perfekt. Gut, machen wir so. Hier wird unsere zweite Schweiz oder neue Schweiz, keine Ahnung. Muss mal gucken. Oder ich nenne einfach, ich könnte eigentlich mein Ding auch Romandie nennen, weil ich bin ja der Außenseiter hier. Ja, können Sie auch so machen. Passt irgendwie auch, wie ich finde. Gut, Problem soweit geklärt. Ist geklärt, ja, nein, nö, nicht wirklich. Ist bis jetzt noch nicht passiert, aber theoretisch könnte man ja eine Insel klauen. Deswegen muss ich mal ganz kurz vorbeigucken. Hier unten. So offen ist mir zu klein, vor allem zum Übernehmen. Ihr wagt es. Würde zu ihm gehören, also reizen würd's mich. Ja, das Problem ist halt, oder Problem. Ich hätte gerne eine Insel in der Nähe. Wobei, wenn die echt hier ist, ich das hier anpflanze, hier rüberbringe und hier dann weiter produzieren und dann hier hochschicke. Das ist ja auch doof, wa? Heidelberg, nee, da haben wir zu wenig. Tücking mag vielleicht auch ein bisschen tückisch sein, aber es ist in der Nähe. Was verschafft mir die Ehre eures Besuchs? Ich schnapp mir Tückingen, komm. Der hat sich einfach hier eine Mauer und da eine Mauer und dann mache ich halt auf der einen Seite mache ich halt Zuckerrohr und der anderen halt die Bohnen, Mandeln. Egal. Problem gelöst, Freunde. Problem gelöst, zumindest mehr oder weniger. Wie sieht's hier auf eigentlich der langsam Baustelle aus? geht es gut voran. Ja, gut, gut ist nicht gut genug. Wo ist mein Schiff hin? Ah, hier. Ah ja, schnell war ja was. Deswegen bin ich so ausgerastet. Der Handel entblößt so. So, Mühlenrad für Zuckermühle. Oh, scheiße. Geschäft ist Geschäft. Und wo soll das hier hin platzieren? Ob euer Aufstieg mehr ist als nur eine Episode? Ich kann einen von denen irgendwie, pff, ja, wegschmeißen. Allah Kannst sogar segne beide und euch dafür die für eure Knüpfnadel reinpacken, weil, ja, also Dattelmilch macht mir jetzt weniger Sorgen von der Produktivität her. Weil ist ja quasi ein Einwegbetrieb, hä? Also quasi braucht Datteln, okay, Datteln anbauen, Datteln liefern, fertig. Milch, Milch anbauen, Milch liefern, fertig. Bei den anderen, wo ich noch das und jenes brauche, wenn da weiterverarbeitet werden muss, et cetera, et cetera. Wieso was, versuchst du direkt mal. Oh. Der Erfolg dieser Angelegenheit hängt von Ja, eurer könnte Unterstützung auch problematisch werden. Was euer Herz. Ja, das wollen wir sehen. Wassermühle. Brauchen wir sie? Ich meine, ich habe momentan... Ein gutes Geschäft. Ganz ehrlich, warum nicht mitnehmen? Ihr müsst euch eure neu... Klar, es kostet mich ein bisschen Ruhm, aber hey. Warte mal. Entschuldigung, war der Falsche, der braucht's. Ihr seid der Erfüllung... Der Erfüllung meiner Träume einen Schritt näher. Ja, ich weiß. Euer Herz begehrt. Es begehrt ziemlich viel. Druckereien habe ich aber schon da oben, haben wir gerade gesehen. Fischernetz, oder? Das also sind eure Vorlieben. Das hat nervige Krankideen. Ich frage mich ganz ehrlich, Leute, kauft ihm überhaupt das mit der Zollware hier? Ich meine, klar, generell, Zoll und so, die Preise erhöhen, das lohnt sich ja generell schon, aber kommt man überhaupt jemand in die Situation? Wie ist es euch inzwischen ergangen? Für solche Dinge haben den Feind niedergerungen. Trotzdem einen Platz zu verschwenden. Wenn es vielleicht echt strategisch klug einsetzt, ja? Dann könnte ich es mir vorstellen. Naja, ist ein anderes Thema. Ich muss mal ganz kurz nochmal hier hoch. Wertschätzung meiner Person. Durch schon wieder? Da steckt doch sicher mehr dahinter. Was ist los mit dir? Nächstenliebe. Da mach ich ihm schon mal einen Gefallen, ne? Das ist aber auch nicht richtig. Boah. Junge, jetzt schon mal deine Base. Chill doch deine Base und lass meine aus dem Spiel. So, weiter noch ein paar. So, das waren fürs Erste alle. Und wie ich befürchtet habe, geht langsam sich der Platz aus. Naja, 210 bräuchten wir, also habe ich gesagt. Momentan haben wir leider erst 153. Dafür hier doch bereits schon 66 Nomaden. Ich überlege gerade, was jetzt. Sie haben eine Schlacht gewonnen. Es ist an euch, Jahrhunderte. Oh, bereits 6, Alter. Kann man auch kaum, wa? Wie schnell ist das erhöht? Und ich habe da keine Werkzeuge mehr. Geil. Hier sind wir hier. Kannst du einfach mal reinpacken. Okay, wir haben noch ein paar Werkzeuge. Dazu aber später mehr. Dinge habe ich auch noch. Ja, komm, weißt du was, gehst mal ganz kurz hoch und rettest die. Hier. Du bist eh der Schnellste. So, und sobald wir hier oben fertig sind, brauchen wir natürlich auch 3500 Adlige. Adlige, Adlige. Sonst steigt das auch wieder. Du. Wobei eben das mit den Adligen ist sowieso einfacher, weil, ja, da passen bis 40 ins Haus hinein. Hier geht mal 25. Hey, hallo. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. So. Werkzeug und Holz war auch hier unten. Holz ist kein Problem. Werkzeug ist ein Riesenproblem. Seid unbesorgt. Alle sind mit Eifer bei der Arbeit. Mit Eifer und Geifer. Kaiserdom. Sie haben den Feind Mauerwerk. Viel ist eigentlich nicht mehr, wa? Noch ein bisschen schneller hier. Kommen noch 30 Tonnen Werkzeuge und knapp 50 Tonnen. Ne, weniger, 45. Steine, das kann doch wohl nicht so lange dauern. Oh, war ja schon, wa? Und ich muss sowieso nochmal runter wegen anderen Dingen, deswegen, und das hier fehlt auch noch, was der will, aber kann ich später machen. Was sagen eigentlich die Kaffeebohnen so aus? Müsste eigentlich schon längst im Limit sein. So, jetzt merkt es langsam. Einer ihrer Betriebe stellt keine Waren mehr her. Wieso haben wir eigentlich die Gewürzfarm hier unten gemacht, wenn man fragen darf? Warum? Verstehe ich nicht. Ich habe hier unten doch, hier oben doch genug Platz. Sie haben den Feind niedergenommen. Was hat sich der olle alte Michael bloß dabei gedacht? Ich habe keine Ahnung, das ist... nee. Also manchmal Synapsen... Ja, einfach im Arsch. Und warum, wenn man jetzt ganz anders sagen darf, wieso mache ich hier drin keinen? Ich spare mir hier den. Und könnte hier noch ein paar machen. Oder hier oben oder so. Ab hier jetzt natürlich Platz für Kaffee. Oje, oje. Kaffeeplantage. Rösterei, nur zwei in Kombination. Das müsste ihm noch so sein. Jo, packe ich den mal da hin. Ja. Sieht nicht schön aus, aber zweckmäßig. Wie waren die? Die waren... Alter. Jetzt so stürmisch hier. Ich mach den mal irgendwie so hin und den da dann so hin und... Jo, passt doch. Jo, ist doch geil. Gut, soweit dazu hätte ich den Kaffeeverbrauch fürs Erste eigentlich wieder abgedeckt. 4, 4. Segel. So. Und hier waren sie eigentlich 6:6. Jetzt habe ich hier 2 und da oben 4. Das sind 5. Von der Kackstraße hier. So. Man kann es doch echt ein bisschen verschönern, oder? Mhm. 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 So, dann ganz kurz mal Question. Hier ist ja, gut, mehr oder weniger. Hier ist auch noch kein Problem. Das freut mich doch umso mehr. Okay, das gemacht. Nehmen wir auch genug Holz. Gut, ich weiß, 3 Tonnen ist jetzt nicht die Welt, aber vielleicht könnte man noch den Arsch retten. So, Freunde. Pass langsam vorbei. So wie es aussieht, wird der Kaiserdom die nächste Phase immer noch nicht fertig sein. Ist halt Kaiserdom, was willst du machen? Das liefern die mal ganz kurz hier, plus den auch. Und dann werden wir uns in der nächsten Folge darauf konzentrieren. Der Bau des Doms hat wirklich große Fortschritte gemacht. Geht doch. Ich kann euch die Erlaubnis zur Fortsetzung der Bauarbeiten zurzeit nicht gewähren. Der will 3500 Adlige haben. Nee. Mann, nee, so. Ich mache den jetzt nicht mehr. Fucking 3500 Adlige, was glaubt ihr eigentlich, wer ist? Zwischen zwei ihrer Mitspieler besteht nun ein Handelsvertrag. Also, genug, kann ich die schon mal den Rente schicken. Das ist offenbar auch gut. Offenbar plötzlich auch wieder. Brillen aber noch ein bisschen weniger, aber ja gut. Kann man so oder so sehen, wa? Ja, Freunde, Kaiserdom fehlt noch eine einzige Stufe und hier fehlt dafür noch relativ viel. Wieso kriege ich immer die gleichen? Ich verstehe es irgendwie nicht. Wenn es weiter nichts ist, womit ich behilflich sein kann? Ich habe hier schon viele grüne Zange. Geschliffene Doppelaxt. Ja, dann schlecht. Ja, wie gesagt, ich verstehe es irgendwie nicht so richtig. Wer hatte da hier noch? Mühlrad, Zuckermühle. Aber ich ja schon. Das hat er hier. Jo. Bietet er mir schon wieder die gleichen Waren an. Dass ihr mich aufsucht. Druckerei. Nee, nicht nötig. Habe ich hier schon. Nicht der. Der hier. Gut. Das war für die Rosen wäre nicht schlecht. Eine Hose wäre nicht schlecht. Nee, Rosen. Nicht die Hosen und die Rosen. Wird immer nur die Friedensblumen, verdammte Achse. Braucht mal dem für ein Bündnis. Da muss ich die irgendwie anders bekommen. Warte mal ganz kurz. Ich hab doch bei ihm schon relativ eigentlich alles, weil ich dachte, vielleicht wegen den Waren, also vielleicht ein bisschen mehr verteilen würde. Sie haben eine Schlacht gewonnen. Den kann man gut, durchaus noch machen. Sie haben eine gegnerische Einheit besiegt. Ja gut, hast du denn überhaupt wertvolle Dinge für mich an Bord? Habt ihr in der euch anvertrauten Sache beim Barte des Propheten? Ich muss sofort dem Sultan davon berichten. Meinen Respekt. Ich denke vor allem, das mit dem Enter, wenn er ganz cool im Gegner Schiffe zu entern. Enterstärke niedrig, oh, das ist natürlich nicht gut. Schmiedezange. Waffenschmiede. Ach, eigentlich auch nicht mehr. Ah, da fehlt noch, der muss noch freischalten. Okay. Willkommen. Willkommen zurück. Willkommen, willkommen. Das hat auch nichts. Meh. Oh. Ich habe Gold bekommen. Toll. Wir brauchen eigentlich Gold schon wieder. Also welche Inseln, in welcher Phase, so meine ich es eigentlich. Dir geht's gut, oder du wartest hier mal ein bisschen, weil du nichts mehr zu tun hast. Scheiße. Seid mir herzlich gegrüßt. Es gibt kein Bauvorhaben, das ihr nicht verwirklichen könnt. Ihr seid ganz nach meinem Geschmack. Das mit der Webstube wäre eigentlich noch eine Idee. Ah, schön, dass ihr da seid. Holzlagerhof haben wir auch schon. Der bietet gar keine Friedensbullen an, wa? Kriegen die nur bei ihm? Davon sind nur die von dem Friedensvertrag. Nee, Sie haben eine Schlacht. Ich muss mal gucken, wie ich die dann für den Bündnisvertrag kriege. Muss irgendwie auch gehen. Muss! Ja, wisst ihr schon. Das war jetzt nicht so clever. Ach so. Okay. Ja, können sie einfach wieder anschließen. Nee. Die hat aber gar nicht gesehen, super. Ein Loch in die Geldbörse gebrannt. Die habe ich aber null gesehen. Mein Geisterumbau brauche ich jetzt ganz sicher nicht mehr. Den einen kann ich eigentlich auch mal verkaufen. Mit dem Gold ist eine gute Frage. Mineralien, die hole ich hier in Aschgabat, wa? Also heißt, Gold müsste eigentlich da hoch. Ich werde zu verhindern wissen, dass euch der Erfolg zu Kopfe steigt. Naja, vielleicht ein anderes Mal. Gut, Freunde, Party ist hier schon längstens vorbei. Dann werden wir ganz kurz hier draufklicken. Bauarbeiten können im Augenblick nicht fortgesetzt werden, so leid es mir tut. Und sage wieder mal vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal zurück bei Anno 14.0 Venedig. Ja. Optimieren, falls uns überhaupt gegolten ist, hä? Und das irgendwie was machen können, ansonsten halt hier weiterhin ausbauen im Orient. Und hoffen, dass noch alles nicht zusammenbricht vor allem. Nichts zusammenbricht. Einer ihrer Betriebe stellt keine Waren mehr her. Schon wieder? Okay. Tschüss.